Oh, fuck. Hallo zusammen und herzlich willkommen zu meinem super special Halloween Special. Yeah! Also, ich habe gesehen, dass irgendwie gefühlt jeder YouTuber irgendein Halloween Special macht, und ich denke, eigentlich muss ich auch einen machen. Und allgemein, irgendwie, es muss ein bisschen mehr Halloween-Stimmung sein. Ich glaube, ich hole zuerst mal mit Bulli. Darf ich vorstellen, mein mega cooler, selber bastelter Pulli. Ja, also das wird jetzt einfach so mysteriös wirken, also ignoriere es einfach, okay? Aber irgendetwas fehlt noch. Ich könnte den Hintergrund noch ein bisschen aufpeppen. Und für das habe ich mega coole Sachen. Mega. Ich würde sagen, wir jetzt mal den Hintergrund ein bisschen umstylen. Let's go! Also wir haben hier einen mega geilen Kürbis. Oh. Keine Ahnung, was das ist, aber es sieht geil aus. Und jetzt kommt der Obershit, okay? Yeah! Ah. Du Drecksmucke! Oh shit. Eigentlich sieht es absolut scheiße aus, wenn man die gar nicht richtig sieht. Also, kommen wir überhaupt zum Video selber. Wie gesagt, habe ich mir überlegt, dass ich ein Halloween-Special machen soll, aber ich habe absolut keine Ahnung, was ich für ein Special drehen soll. Und dann bin ich halt so ein bisschen... Ernsthaft? Kann ich mal kurz heben, Mann? Ah. Bin ich scharf? Ja. Übrigens, ich habe, das ist zwar schon 2 Wochen her oder so, aber ich habe mir endlich nach 100 Jahren eine neue Kamera gegönnt und sie ist so geil. Sie hat einen Autofokus. Das ist, Leute, die das schon von Anfang an haben, dann ist das egal, aber ich schätze das so. Ich meine, ich kann so näher und ich bin immer noch scharf und es ist so geil. Also ich warne schon mal vor, das Video ist absolut random. Ich habe mir überlegt, was ich als Halloween-Special machen will, weil ich absolut keine Ahnung habe. Und dann bin ich mal so ein bisschen ins Internet schauen, was man so typisch an Halloween macht. Und man gibt mir schon Halloween ein und es kommen 20 Milliarden Schminktutorials. Und wenn ihr mich kennt, ich habe keine Ahnung von Schminken, also irgendwie keine Ahnung. Darum habe ich gedacht, probieren wir es doch mal! Hallo zusammen und herzlich willkommen zu meinem neuen Video. Heute machen wir ein Halloween-Schmink-Tutorial. Genau, und zwar habe ich mir etwas richtig Geiles überlegt. Und zwar machen wir dich zum Kürbis. Genau. Viel Spaß! Also, wir fangen an und zwar machen wir dir ein orangiges Gesicht. Für das musst du natürlich auch etwas Geiles. Oh, das ist gar nicht geil. Nein, nicht jetzt. Doch, doch, doch. Nicht geil. Jetzt machen wir noch ein bisschen geil. Ich muss das vielleicht noch verblenden. Was heisst das? Egal. Ich will schauen. Nein, du darfst es nicht sehen. Darf ich coole Augenbrauen haben? Die Augen macht zu. Au! Ich tue nicht aua. Es tut aua. So, ich würde sagen, das Make-up ist schon mal fertig. Es sieht schon mal sehr gut aus. Und jetzt, da ich denke, machen wir ihm noch grüne Haare, weil das hat doch Kürbis. Das ist das Ding. Schwörrad. Grün. Sag mal. Ist gut. Kalt! Oh mein Gott! Ist nicht gut. Wir dürfen wieder anschauen. Oh mein Gott! Achtung! Ich bin kein Kürbis. Gut, ich würde sagen, Schminken ist nicht so wirklich mein Fall. Aber es gibt ja noch mehrere tausende coole Ideen an Halloween. Was macht man anders an Halloween? Natürlich ein Kürbisschnitt. würde sagen, wir kürbeln jetzt mal einen Schnitzel. Hallo zusammen und herzlich willkommen zu meinem neuen Video mit dem Ernie. Mir habe mir gedacht, dass ich heute einen Kürbis schnitze. Ich habe zwar noch nie einen Kürbis geschnitzt, aber es wird huere geil. Ich würde sagen, wir sägen mal den Kopf ab dem Ernie. Ich habe es zwar noch nie gemacht, aber wir sägen jetzt mal. Weh! Weh! Das sieht ja mega hässlich aus. Also ich würde sagen, wir tun jetzt den Ernie ein bisschen auskernen. Stinkt richtig. Das sieht so hässlich aus. Das ist wirklich richtig übel. Weh, das stinkt ganz fest. Das ist nicht gut. Also jetzt mal, das sieht so hässlich aus, wirklich. Sieht man das? Das sieht wie so eine verrottete Höhle. Alter. Ich mache das jetzt einfach mit der Hand. Weh! Es stinkt so! Es stinkt so! Scheiße! Ich habe absolut keinen Bock mehr. Ah! Ich will nicht mehr. So, da die Dreckskerne endlich draussen sind und jetzt noch das Fleisch raus muss, tue ich jetzt mit dem Ding da das Fruchtfleisch rausnehmen. Oder Frucht. Ist ein Kürbis überhaupt eine Frucht? Ich habe keine Ahnung, wahrscheinlich nicht. Was geht aus meiner Innerei? Psst! Wenn du Hämorrhoiden hast, weißt du? Oh. Oh. Es ist auch. Es ist ein Knick. Ich will nicht mehr, das ist so ein Dreckskürbis. Das ist das ist alles voller Pilze. Okay, ich habe schon von Anfang an gewusst, dass das wahrscheinlich der absolute Fail könnte werden. Weil, jetzt mal abgesehen von dem, welcher Mensch juckt es, wenn ich jetzt einen scheiß Kürbis schnitze? Ja, aber was gibt's denn noch? Was kann man noch an Halloween machen? Oh mein Gott, ich habe die Idee. Wie wär's, wenn ich meine Schwester pranken würde? Das wird der übelste Burner, Alter! Let's go! Alter, meine Socken sind richtig dreckig, aber ja. Hallo zusammen und herzlich willkommen zu meinem neuen Video. Heute wird ein richtig episches Video, weil ich will meine Schwester pranken. Und zwar nicht irgendein Prank, sondern einen üblen Halloween-Prank. Macht euch gefasst. Ich will nämlich mit Kunstblut, das ich gerade vorher gekauft habe, mich am Boden legen und mich vollspritzen mit Blut und irgendwie vielleicht noch so ein Messer anlegen, und so, dass es richtig creepy aussieht, und dann wird sie sich so hart verschrecken. Also ich wünsche euch viel Spass. So, ich würde sagen, ich bin fertig. Es sieht richtig creepy aus. Ich habe jetzt noch ein bisschen Kunstblut drauf da und alles. Und jetzt geht's an Prank. Viel Spaß! Ich weiß, dass es ein Prank ist. Okay, ich glaube, wir lassen es einfach mit Pranken. Oh Mann, was gibt's denn noch für ein scheiß Halloween-Special? Jeder hat irgendeine Idee, die voll kreativ ist. Und ich, was mache ich? Ich hocke um 8:30 vor meiner Kamera und überlege mir, was könnte für Idee haben. Es ist so traurig. Ich habe so im Internet so... Sieht man das überhaupt? Sieht man das überhaupt? Ja, da... Bleib dort! Ich bin im Internet und dann habe ich so geile Tutorials, DIYs, was auch immer gesehen, von Essen, die richtig creepy aussehen. Und nach meinen coolen Kochkünsten, wie man zum Beispiel da oben sieht, könnten wir ja etwas richtig creepyhaftes backen. Das wird absolut Hammer. Hallo zusammen und herzlich willkommen zu meinem neuen Video. Heute mal in der Küche. Und zwar machen wir etwas richtig creepyhaftes, weil ja bald Halloween ist. Wir machen nämlich einen Kuchen und nicht irgendeinen Kuchen. Wir machen einen creepy Kuchen. Also, da ich keine Ahnung habe, wie man einen Kuchen macht, habe ich eine Fertigpackung gekauft. Und die machen wir jetzt gerade mal auf. So, tun wir 3 Eier rein. Oh weh. So. Und jetzt tun wir noch ein bisschen von dem rein. Und noch ein 1 Deziliter Milch. Und schlussendlich noch ein bisschen Butter. Und das Ganze tun wir jetzt vermixen. So, ich bin jetzt fertig mit Rühren und jetzt kommt das Beste, und zwar tun wir da grüne Lebensmittelfarbe rein, weil grün ist am creepiesten, finde ich. So, jetzt kommen wir fast zum letzten Schritt. Und zwar machen wir den Guss, der oben drauf ist. Und zwar mache ich den mit Eiweiß und Puderzucker und Lebensmittelfarbe. Viel Spaß! Eine Ewigkeit später. Ich habe jetzt das rote Zeug da drauf tun. Es ist zwar irgendwie ein bisschen pink geworden. Das ist ein bisschen ein Fail, aber egal. Ich tue jetzt den Kuchen noch ein bisschen verzieren. Und ich habe eigentlich gedacht, dass ich jetzt so ein bisschen Augen und so drauf tue, aber ich habe nicht alles zu Hause Nutella. Und darum machen wir das jetzt mit Nutella. Das ist jetzt mein... Das ist mein fertiger Kuchen. Er ist richtig scheiße. Und ich kann absolut nicht backen. Aber es ist geil. Okay, ich würde mal sagen, wir probieren jetzt mal. Also geil sieht er auf jeden Fall aus. Also das ist richtig geil eigentlich. Oh. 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 Scheiße. Gut, mit dem Ende, dass ich absolut nichts erreicht habe, nichts herbringe und absolut keine Idee habe und nicht mal den Scheisssack da hinten heben und die ganze Zeit meine Haare dem Scheisskleber da hinten kleben, würde ich sagen, das ist es mit dem Video. Yeah! Lasst doch einen Daumen da, wenn es euch gefallen hat oder wenn es euch irgendwie unterhalten hat. Es ist so ein absoluter Fehler geworden, aber ja. Abonniert mich kostenlos, wenn ihr kein Video mehr von mir verpassen wollt. Und dann doch die Glocke aktivieren, wenn ihr kein Video von mir verpassen wollt. Schreibt mir mal da oben, ob ihr Halloween feiert oder gefeiert habt oder ob das so ist. Und dann würde ich sagen, sehen wir uns am nächsten Sonntag wieder. Tschüss! So geil! Oh mein Gott, man sieht richtig, wenn ich schwitze. Und man sieht meine Pickel.